Wir sind erst bei 12 Gin Tonics. Sie muss noch schnell schnitzen, bevor sie den Vlog anmoderieren kann. Hi, wir gehen heute nach München. Peace. Mit wem? Mit der Lisa und dem Leonard. Sie heißt Lina. Hoi Lina. Oh, das sind sie. Hi. Ah. Wir sind schon vloggen, perfekt. Hi. Ciao. Oh mein Gott. Guter Start auf jeden Fall. Hey, der Leo, der Ehrenbruder, fährt für uns auf München. Das ist voll lieb von dir. Voll easy. Danke. Das ist einfach Taxometer ist eingestellt. Ist gut. Vor allem mit einem richtig wilden Auto. Alter, ich kann nicht checken, wie das aufgeht. Na, die fahrt zuerst mal Tesla. Bist du noch nie mit Tesla? Ich bin noch nie, glaube ich, mit Tesla. Also doch, mit Matti sind. Geh den Motor anschauen, schau. Ich habe keine Ahnung von Autos, Alter. Oh. Ich check nichts. Wieso hat es da kein Motor? Hast du das gewusst? Elektroauto, Nati. Oh mein Gott. Jetzt kannst du auch machen, dass ich furze. Stell dir vor, du bist so wirklich ernsthaft mit jemandem so im Auto, so richtig, weißt du, so jemand von Business und dann kommt das auch so random. Schau jetzt, wenn wir alles so machen, dann geht auch in die. Was? Wenn wir jetzt wirklich so machen, dann geht's recht. Hey, wie machen wir denn links? So, jetzt da. Ja. Jetzt ist so. Hä, aber wie geht denn das? Ich fühle mich dumm. Das habe ich im Gimmi nicht gelernt. Ich mache da Bottle Flips und ihr seht jetzt, wie das First Try funktioniert. Ihr seht jetzt, wie das First Try funktioniert. Coole Kante, 3, 2, 1, so. Professional TikTok Production. Okay, 3, 2, 1. Wir sind angekommen im Hotel. Jetzt haben wir so ein nice Päckchen bekommen. Ich kann schauen, was drin ist. Schau, jetzt können wir so cool Outfit-Check machen. Outfit-Check. Genau so. Wow! Wir sind ja da wegen einem Event und wir haben ein Päckchen bekommen oder eine Portion und ich würde sagen, wir machen das schnell auf. Ah, das ist so mit so Schnutter zusammengeklebt. Ich weiß nicht. Lolli! Corona, Stäbli. Wild! So, Nati, Bettjump-Test. 3, 2, 1. Wir gehen jetzt ans Event und das ist unser Outfit. Yeah! Familienfoto. Okay. Wir steigen jetzt in den Bus rein. Also schau, wie cool der Bus ist. Einfach ein Schulbus. Ganz wild. Hey Kevin, du bist ja nicht. Alter, das ist schon weit. Jetzt musst du so, warte. Bruder, gib dir mal meine Fotos. Jetzt bitte schön. Wow, sexy boy! Tornado in 3, 2, 1! Ey, wir sind gerade angekommen mit dem geilen Bus und so sieht das Ganze aus. Super! Ich fühle mich schon mega voll. Oh, dankeschön! Mach Pause, passiert, let's go! Ja, genau so! Ja, ja! Ah, Alle am Content machen, Mann! 1:10 und Nati springt dort rein. Okay, bist du ready? 3, 2, 1, 4! Oh mein Gott! Das wird unangenehm. Egal, hilf schnell. Nein! Nati probiert sich da gerade ein Tierli zu catchen. Jetzt kommen wir verstecken. Nein! Ja! Oh mein Gott! Oh mein Gott! Oh! Danke Papi, dass du mir das gegeben hast. Perfekt, Alter. 12 Uhr mitternachts. Wir sind erst bei 12 Gin Tonics. 20 Minuten später. Wir gehen jetzt mit dem Uber heim. Party hard! Ah, meine Sonnenbrille! Leo, willst du noch zeigen, wo du dein Auto geschlossen hast? Es macht einfach weh. So eine Nutter. Aber hey, Easy, ich kaufe mir einfach einen neuen. Ja, ich schwöre, Alter. Also weißt du, als Influencer geht halt einfach. Weißt. Wir haben da parkiert und jetzt, wir haben alle keinen Euro. Darum, ich würde sagen, Kevin, du tanzt, du nimmst deinen Hut. Mach mal ein bisschen Geld, ist Hey, gut. komm, Ja. jetzt müssen wir aber noch so machen. Du tanzt und wir laufen schon mal vereinzelt rein und werfen etwas rein. Ja! Und dann sind voll alle am Kevin! So grad so. Boah, geiles Tier. Das ist der Schluss vom Vlog. Tschüss! Ciao! Winken! Also,